Weißt du was? Weißt du, wenn ich letztens seit 16 Jahren wieder getroffen hab? Den Tony! Den Tony, kennst du nur noch? Weißt du, was der andere hatte? So ne Goldkette, so ne 13 Kilo Rosigoldkette. Weißt du, was er damit gemacht hat? Weißt du, was er damit gemacht hat? Wir haben mich ausgepeilts, Digga. Yeah, schieb in die 45 Blei, geh zum Organized Crime, musst du vorbereitet sein. Selbst der Boss schaute das öftern mal in der Revolvermündung, halb so wild wie sein Vollblut Windhut nach einer Tollwutimpfung. Weil's im Business um Erfolg geht, immer den Schein im Auge wie beim Lichtanfall aufs Portrait. Du mich ficken, alter, no way, du bist kristallklar auf Holzweg. Wie frisch gefallener Neuschnee auf meinem bitterkalten Bootstück. Ich spitte mit Verachtung. Du lieferst Pizza-Packung und kriegst Pisse von meinem Bach und lad die Clips in die Magnum. Viva Monaco, Kohle auf den Kopfhauen wie bei Shisha. Tobacco wird von Niemand zum Kapo. Maschinengun im Sakko, sind die Katernblown. Kriminalbaron, technisch King wie Al Capone. Lauf mit Bein Cherumbi, Indiana Jones, Stone Cold Face, schwing die 13 Kilo Rose Gold Chain. Kokain, durch die Gasse mit dem Stone Cold Face, falsche Junkies mit der Rose Gold Chain. Aus dem Weg, hier kommt hohe Bonität. Kaltblütig wie ein Lotus im Schnee, durch die Gasse mit dem Stone Cold Face. Balsche Junkies mit der Rose Gold Chain, aus dem Weg, hier kommt hohe Bonität. Indiana Jones mit der Rose Gold Chain. Wart wie ein Wikinger, Ware aus Plichtina. Schmuggelroute Offroad, der Staat kriegt zwei Fickfinger. Ich sag zum Richter genug rumgealbert, spasst und für die Bundesanwaltschaft. Dann im Hundehalsband ab, deine Nuttenmama suckt bei Typen stets wie ne Wilde. Macht übelst heklige Filme wie psychowährliche Pilze. Kriegt in Porn-Tapes, Schellen in ihr Skeletor-Face. Volle Packung mit dem Cock, Kellogg's Corn Flakes. Ich krieg von euren Mellows Ohren Krebs. Meine Jungs steppe durch Zellentorstäbe wie durch Teleport-Gates. Mach keine Bälle vor, Babes. Möchte gern Player. Ich bin Handstone, der Fleiste wie beim Körper vom Zehner. Dein Life hat keinen Sinn mehr. Ich frag mich ernsthaft, wo soll der Scheiß da noch hinführen? Wie bei Geisterbahn-Schwingtüren, du. Du wirst die Peitsche des Meisters am Kinn spüren. Hier wo eiskalter Wind stürmt und bei Drive-Buy's dein Kinn stürmt. Komm Kane, durch die Gasse mit dem Stone Cold Face. Peitsche Junkies mit der Rose Gold Chain. Aus dem Weg, hier kommt hohe Bonität. Kaltbrötig wie ein Lotus im Schnee. Durch die Gasse mit dem Stone Cold Face. Peitsche Junkies mit der Rose Gold Chain. Aus dem Weg, hier kommt hohe Bonität. 99,9 Periode. Prozent aller Rapper in Deutschland sind abgefuckter Dreck wie die Ghettos in Deutschland. Der Boss in der Hood Punk. Ich zieh meinen goldenen Schmuck ab und peitsch sie wie ein Cowboy in Mustang. Fast alle diese Rapper in Deutschland sind abgefuckter Dreck wie die Ghettos in Deutschland. Es wird für die Host bedrohlich, denn der große Investor steppt dem Mondlicht durch den Rotlichtsektor wie ein Zoodirektor. You can catch me in the trap wie eine Maus. 13 Kilo Rose Gold Chain like a boss. Abgesägter Lauf. Die Straße gibt Applaus und dich asch mit der Zigarre auf dein abgetrenntes Haus. Rapper tun auf Kronräuber. Kleine Lichter, die zusammen unter einer Decke stecken, wie mein Kronleuchter. Meine Kette stofft die Großmäuler nachts vor Silhouetten von paar Hochhäusern. Cocaine. Durch die Gasse mit dem Stonecoach-Face. Peitsche Junkies mit der Rose Gold Chain. Aus dem Weg, hier kommt hohe Bonität. Indiana Jones mit der Rose Gold Chain. Die sich unters Kragenfutter schmied. Code Rain. Abendluft am Kiez, Straßenpuscher Deals. Wer peitscht dich mit der Kette, bis du Nasenbluten kriegst. Die Rede ist vom King Martin Luther's Speech.